Es ist nicht zu beschreiben, dieses Gefühl. Ich schaute zu Boden, mein Körper ganz kühl, meine Augen weit offen, sie schließen sich nie. In meinem Körper Energie. In der Nacht wachst du auf, dein Fenster so weit offen. Du fühlst dich beobachtet, mein Blick hat dich getroffen. Ich ziehe mein Messer, ziele auf dein Herz. Dann wirst du ihn spüren, den höllischen Schmerz. In meinem Gesicht ein weites Lächeln. Meine Haut schneeweiß. Bald schließt sich der Kreis. Bald ist es aus. Dein Leben vorbei. Das Messer an deiner Brust. Noch nie hatte ich solche Lust. Du beginnst zu schreien. Niemand kann dich hören. Du wirst verstummen in der Dunkelheit. Darauf könnte ich schwören. Dein Körper lebt bloß. Das Messer in dir. Blut überall. Das gefällt mir. Nun komm ich ganz nah und flüstere lieb. Go to sleep. Bis zum nächsten Mal.